aktiver geworden. Und schon wieder Nachtgewitter, das ist echt verrückt. Es könnte ja bald wieder Nachtgewitter geben. Boah, krass. Jetzt ist es hier viel, viel stärker am Brodeln. Es wurde auch mal Zeit.
perfekt eigentlich. Kaum Wind. Top. Jo. Boah, gerade zwei richtig schöne Erdblitze, Alter. Geisteskrank. Was hier jetzt gerade los ist. So ist eigentlich top. Mein Gott, gerade richtiger Einschlag. Der war keine Sekunde weg. Geisteskrank. Mein Gott. Das Ding hat's in sich, ey. Junge. Kranker Blitzeinschlag, wirklich.
Boah, wann habe ich mal das letzte Mal so einen Blitzeinschlag erlebt? Das ist ja schon ewig her. Schon intens, das Gewitter. Junge, Junge. Ja, ist auch selten, ne? So um die Uhrzeit.